Immer soll Steuern angefeiert gehen. Und das ist ein richtig Kurs. Die Grenzen zum Beispiel, die feiern die Kohlendioxidsteuer an. Sie feiern sie an, also sie feiern sie auch noch gleichzeitig, als großen Erfolg. Ein Kohlendioxidsteuer, die sie auch soll den Tanktourismus bekämpfen, den Tanktourismus, den nach immer irgendwie eine wichtigste Rezette vom Lützeburger Staat durchstellt. Das muss ich also wissen. Aber was geschieht mit der Kohlendioxidsteuer für den Tanktourismus zu bekämpfen? Es soll mehr Männer zu Lützeburg getankt gehen, mehr im Ausland. Das ist dem Klima komplett egal, ob zu Erl getankt oder zu Stengefort. Das ändert an ihrer eigenen Logik nicht. Mir wo es ändert, dass das den dramatischen Abbruch aus von der Staatsrezette von Lützeburg, also haben wir auch Männer Suche wie Sozialprojekte zu finanzieren, weil auch die Suche fallen nicht vom Himmel, weil die merkt, dass die macht nicht für das Klima, weil das kein Unterschied ob zu Erl oder zu Stengefort getankt für das Klima. Wir haben Männer Suche an der Käse. Und das schweizt nicht nur für soziale Kompensationsmaßnahmen, all die Rezetten, die man nicht kriegen durch Politik, die fehlen auch am Staatsbudget für das zu machen, dir eventuell vorstellt. Das ist eine Verantwortungslosigkeit. Der LAP will möglichst eine Erbschaftssteuer an direkter Linie an eine Familiensteuer aufhören. Herr Präsident, die Grünen sind so begeistert, müssen Sie vielleicht so, dass Sie ein bisschen sollen nur lauschen. Mit der LAP will Erbschaftssteuer an direkter Linie an eine Familiensteuer so sehr wie möglich aufhören. Wir lesen auch, sie will nur noch Finanzausgleich und Notbeschregionen bezahlen, da das auch nach ganz teuer Größenordnung rund 100 Millionen Euro. Da soll Grundsteuer kommen, auch das schlussendlich etwas, was wahrscheinlich jeder trifft, weil ich kann mir keinem vorstellen, dass für viele Leute nicht billig gehen. Andere eine Spekulationssteuer, wo wahrscheinlich jeder, den hier im Land den Terrain heute geschwind zum Spekulant erklärt wird. Also wir haben hier eine Koalition, wo Steuererhebungsparteien, die Grünen, der LAP, da freuen wir uns erst einmal der DP mit den Steuererhebungen. Ich zitiere hier verschiedene Politiker von der DP. Und ich muss sagen, wenn er die Zitate hört, dann so ich mit großer Satisfaktion, weil das sind DP-Zitate, die komplett auf RDR Linden leihen, und dafür sind sie gut. Und ich schenke mit dem Herrn Minister Pierre Gramegna. Ja, den Herr Pierre Gramegna sagt, mit Steuern verdaut keine Krise. Mit Steuern riskiert den Krise nach mit Dave zu machen. Wie richtig, Herr Gramegna. Ich sehe, wie schlecht Entreprisen draußen sind, so mir da doch all der. Von der Schiene gebe ich so, wir geben noch nach Steuern an die Luft setzen, sie geben die Welt nicht mehr verstehen. Das sagt den 29. April. Ein anderer ganz respektierter Kollege, Herr André Bauler, sagt, Steuererhebungen in der Krisenzeit sind Gift für die Reprisen und geben die brutale Krise, die wir im Moment erleben, nicht mehr noch verschlimmern. Bravo, Herr Bauler. Wir sind uns komplett eins. Den Herr Büttel sagt den 10. Dezember am Paper Jam, tout aus dem serait comme un poison. Wir sind immens zufrieden, als RDR mit denen aussuchen. Wie viel Wert hält ich da nicht drin? Weil die Demokratische Partei ist doch die all die Gring an die Rotsteuererhebungen, die ich für Druck genannt habe, nicht mehr matt dreht, aber sie setzt danach selber mal drauf. Wir unterstützen Familien und hey, all die Leute, die mengen werden so eine Motion für die Kammergeld zu erheben, lo, und nicht am Ende der Legislaturperiode, lo. Und für zu sagen, dass all die Vierdeler, die Leute im Kammergeld an den letzten Jahren verloren haben, durch Desindexierung, das sind rund 20% vom Wert, das soll nur bezahlt gehen. Da sehen wir ja, wen sich die Familien, wen sich wirklich dazu bekämpft. Und ich will die scheinbar 3 Thesen konfrontieren. Die erste These, als Alternativenergien haben einen enormen Ressourcenverbrauch, schulden der Natur, also keine Lösung für den Energiebedarf von der Gesellschaft aufzudecken. Die zweite These, als die Reduktion von minus 55% der Kohlendioxidemissionen, die die Regierung will realisieren, die Europäische Union auch, als ein selbstmörderisches Programm für unsere Ökonomie und zerstört immer Zukunftsperspektive von unseren jungen Leuten. Und die dritte These, als so gewollt zu an die Europäische Union all die hochgestachten Ziele, so wie geplant, sollten erreichen, da muss man nachgucken, was dann den Effekt von den Maßnahmen ob Klimaprojektionen IPCC ob Jahr 2100 gingen durchstellen. Was ist der Effekt von einer potenziellen Temperaturerhöhung von den Maßnahmen, die heute proposiert, die minus 55% bei den Kohlendioxidemissionen, aber wie ist das Kosten-Nutzen-Verhältnis?
Wir haben für die Stadt an allen Menschen zu erlauben, ein bisschen darüber sich zu dokumentieren, haben wir zeitgleich mit meiner Redezeit, setzen wir da dabei das Hit adr.lu. Und all die Dokumente, die ich nehme, ich fuhre just ganz sehr summarisch darüber, kann sich dann auch auf dem Site angucken und ich kann hier zum Beispiel nicht stark rekommandieren. Die erste ist, die Alternativenergien sind nun sich keine vertretbare Energiequelle. Dort ein Lützeburger Ingenieur, der Heinen, den hat den Leserbrief geschrieben, der war auch auf rtl.lu ganz interessant, weil nicht nur gerechnet, was das bedeutet. Ganz interessant. Und nun hat sich zum Beispiel vorgestellt, wie plausibel ist das, dass sich diese Strategie überhaupt kein durchsetzen. Und was heißt das für unsere Umwelt? Wir haben nicht das nur gerechnet, und am Lützeburger Mix brechen wir 40 Terawattstunden für also den Energiebedarf aufzudecken. Natürlich müssen wir als Energiepotenzial am Blick mal einen Faktor 7 multiplizieren. Aber wir möchten das ganz einfach, wie den kohlendioxidarmen Strom, den die Regierung gehetze produzieren, brauchen, also wir schätzen 40 Terawattstunden, brauchen wir also entweder eine Atomzentrale an der größten Kette, wenn ich will, das will er nicht, oder alternativ 8000 industriell Onshore-Wandanlagen, 8000, oder 60.000 Hektar Photovoltaikanlagen, umgerechnet 600 Quadratkilometer in einem Land von 2586 Quadratkilometer. Alternativ 2 Millionen Hektar Agrarfläche für Biogas zu verstromen, 2000 Quadratkilometer in einem Land von 2586 Quadratkilometer. Komplett unrealistisch. Kosten sind natürlich auch so berechnet, dass sie eigentlich auf den asiatischen Preisentwicklungen basieren. An die können nicht mehr gemerkt gehen, wenn es extrem niedrige Lohnkosten zum Engen an zu schreckliche Konditionen für die Natur auf der anderen Seite, zum Beispiel wie die Racherden aus dem Boden zu holen, die man brauchen, wie Wandenergieturbinen, nicht all Tipp, davon wir auf jeden Fall viele verschiedene Typen davon brauchen die Racherde, wie das können sie machen, können sie leisten, aber wir wissen ja nicht, wie die Preisentwicklung an diesen Bereichen ist. Wir müssten, für das können sie machen, pro 100 Wandanlagen pro Jahr oder kurzen Zeitaufstand oprichten, komplett unrealistisch, sowohl weil Platz geht, mir auch weil Leute nicht mehr wollen. Wir auch der Bürgerinitiative gegen die industrielle Wandanlagen in Deutschland, das ist komplett surrealistisch. Die Umsetzungszeit. Europa nur 20 Jahre Ausbau von alternativen Energien liegt bei 3% Wandenergie an 1% Photovoltaik. Wenn man an dem Rhythmus 4 mehr braucht man pro 100 Jahre, um mit ihren Rezepten zu dekarbonisieren. A Punkto Klimaschutz als doch interessant Kohlendioxidemissionen pro Energieform zu vergleichen. Bei der Kernenergie sind es pro Gigawattstunde 5 Tonnen, bei der Wandenergie 12 Tonnen, bei der Photovoltaik 40 Tonnen. Auch das muss ich am Kopf behalten, wenn man von alternativen Energien schwätzt. Schließlich der Klimaplan, den dir als präsentiert hat, die 25%, die man so in 2030 erreichen und alternativen Energien, da gibt man Kooperationen mit Biokraftstoffimportern, mit teuren Zertifikaten geschafft, die man sollen am Ausland kaufen. Aber wie gesagt, Realität aus. Die Realität aus, dass man am Lützeburger Energiemix, mit dem wir können leisten, 2030 bei 9% leihen, alternativ. Und bei denen 9% als Wandenergie stellt 1,3% durch. Das muss ich wissen. Wir müssen wissen, dass all die industriellen Wandanlagen, die darüber abgeriecht gehen, die nicht gerade schön sind, die zum Teil, ich weiß nicht, Zölle, mir hat die Question parlamentäre Gestalt, wie da draußen von, wie viel Fulle von denen pro Jahr totgemerkt gehen, wie viel Kilo Insekten, das sind Tonnen Insekten pro Jahr, die totgemerkt gehen durch die industriellen Wandanlagen. Aber was bringen sie für als Energieversorgung? 1,3%. Aber wir rechnen mir Licht zu machen, der T-Stadt 98,7% nicht können aufgedeckt werden darüber. Und das zu einem enormen Preis. Wisst ihr, von dir heißt schwätzt mir am Budget 1,1 Milliarden für Klima und so weiter, aber da rechnet das mal nur. Wir haben Schulden auf den Grad, und dir schwätzt von Nachhaltigkeit. Das sind die nächste Generation, die das müssen bezahlen, wie 1,3% von der Stromversorgung durch eine Energieproduktion aufgedeckt zu kriegen, die auch noch Fullen und Insekten futtern möchte. Und als Landschaften macht. Zwei Thesen. Die minus 55% sind selbstmörderisch für als Ökonomie. Und da verweisen ich auf zwei Quellen. Die eine müssen erkennen, das Dateiquelle ist die gehen, wo wir in der Finanzkommission waren, das gesagt, nicht wie gesagt, Leute können da bei der Punkt der Lu ganz gerne gucken.
Und was die Statistik weist, ist ganz klar. Für die Kohlendioxidemissionen bis 2030 zu realisieren, braucht man einen dramatischen Rückgang. Wie man an der Covid-Krise hatten, über die nächsten 7 oder 8 Jahre, bis 2030 eine Größenordnung mit einer Reduzierung vom Bruttoinlandsprodukt pro Jahr, dass man eine permanent ökonomische Krise provozieren, mit allen sozialen Konsequenzen. Aber wie will die Leute das durchstellen? Wir löschen die Argumentation vom Chômage. Das ist komplett irresponsabel, das ist nicht realistisch. Ich gehe mit den Leuten auf die Straße, an Kollegen heimat, die Leute auf die Straße zu protestieren, wenn Arbeitsplätze aufgedeckt gehen, wenn so ein Projekt den sowieso schlussendlich nichts bringt. Wir haben oder die müssen permanent Kohlendioxid steuern an Luftsätze wieder dort zu erreichen. Wir haben auch an der Gitte lesen, einen Artikel von Vincent Benard, das ist ein französischer Ingenieur, das ist ein Spezialist für die Evaluation von die Ökonomie von staatlichen Maßnahmen zu evaluieren. An den letzten 28 Jahren ist der Kohlendioxidverbrauch am Durchschnitt um 0,8% pro Jahr gefallen. Wir müssen den Rhythmus versiebenfachen, wie das hier können zu erreichen. Versiebenfachen, also eine Reduktion vom Bruttoinlandsprodukt pro Jahr von minus 2,8%. Also eine permanente Covid-Krise. Dann den dritten Punkt. Was ging das dort loheschen für Temperaturerhöhung, wenn man das hier alles ginge machen? Das ist ja das Argument. Wir müssen gucken, dass die Welt nicht mehr warm geht, und dafür gucken wir, wie das hier alles umzusetzen. Und da referiere ich mich auf den Björn Lomborg, das ist ein ganz angesehener internationaler Professor für Statistik, Präsident vom Kopenhagen Konsensus, Stanford University, nur das noch gerechnet. Und dann sieht er, wenn wir die 55% holen, die Europäische Union will, Männer Kohlendioxidemissionen dann emittieren, das sind umgerechnet 12,7 Milliarden Tonnen Kohlendioxid. Und wir holen die, und wir setzen die an Klimamodelle vom IPCC an, vom International Panel on Climate Change. Weil die müssen wissen, wenn wir das rechnen, das sind minus 150% europäische Emissionen, fällt an der Welt hat die Europäische Union 9% ungefähr von der Kohlendioxidemissionen, 91% sind nicht EU. Die Weltbevölkerung wächst rapid. In Europa vielleicht Männer in anderen Regionen mehr, die Entwicklung an den Regionen wächst rapid. Natürlich muss ich mal den Gesamtblick holen, das was das möchte. Und dann hört es gerechnet, ganz spannend. Wisst ihr, was das Resultat ist? Ihr wisst wahrscheinlich nicht. 0,004 Grad Celsius. 0,004 Grad Celsius. Und da muss ich nachwissen, das heißt, wenn das Temperaturziel da ging erreicht gehen, dass man nicht den 1. Januar ging erreicht, mit den 11. Februar. Das ist ein Effekt, 6 Wochen. Aber wie, dass das aber der Carbon Leakage gibt, das heißt, dass ganz viele Industrien, wenn sie nach den ökonomischen Druck können, gehen raus aus der Europäischen Union gehen und in eine andere Region produzieren gehen. Da werden effektive Gewinn 0,017 Grad Celsius, Männer wie 0,02 Grad Celsius für katastrophale Konsequenzen für das Budget und unsere Ökonomie. Deshalb muss ich einfach wissen, was ich will. Und wir wollen die Umwelt schützen, aber wir denken das bis zu Ende. Wir gucken, was bringt wirklich etwas. Wie können wir das machen? Wie können wir den menschlichen Einfluss auf Klimaentwicklung reduzieren? Wie können wir als Fluss und als Luft schützen? Aber auch eine vernünftige Manier, die macht keine Ideologie, die macht als Ökonomie Futti da. Und das hat absolut keinen Wert. Da könnte noch der Preis dabei, wenn im ganzen Europäischen Union hat den noch evaluiert, sind eine niedrige Estimation geholt. Bis 2030 kostet uns das ungefähr 5 Billiarden Euro, ich weiß mit den traditionellen englischen Text oder Billionen, pardon. Billionen, das ist wahrscheinlich die richtige Übersetzung. Auf jeden Fall wird wichtig als 3-mal mehr wie die Covid-Krise. Inklusive der Rettungsfonds. Also, wir sind wirklich mit ihr falschen Weg. Wenn wir wollen die Umwelt schützen und wir wollen das ganz dezidiert, dann ist das nicht der richtige Weg. Wir müssen forschen. Wir sind noch nicht auf dem Punkt, wo wir wirklich wissen, wie wir können effektiv dekarbonisieren. Wir wollen dekarbonisieren. Aber wir müssen auch wissen, dass wir am Rhythmus machen, wo man nicht als Konkurrenzfähigkeit gegenüber anderen wichtigen ökonomischen Zentren in der Welt verlieren. Wir müssen gucken, dass wir das verantwortungsvoll machen, dass wir das konsequent machen, dass wir den Umweltschutz nie vorstellen, aber auch irgendwie sind wie Realität behalten. Das Problem mit den Geringen ist immer Rangideologie. Eine verantwortungsvolle Partei, die möchte Umweltschutz mit ökonomischem Geist. Und das ist das, was wir machen wollen. Es ist ganz klar, Herr Präsident, dass das Budget, das wir präsentiert haben,
für uns nicht akzeptabel ist. Und am Defizit, wir wollen kein Defizit, wir wollen keine Schulden mehr, wir wollen Schulden zurückbezahlen, wir wollen verantwortungsvoll, nachhaltige Politik für die nächsten Generationen machen. Wir wollen eine volontaristische Trajektoire sehen, wie wir können mittelfristig Finanzziele realisieren, wie wir können aus der Schuldenfalle rauskommen. Wir wollen Kontabilisierungsregelungen ändern, auch für große Depensen, wie das wir da einen anderen Approach kriegen, aber wir wollen die richtigen Prioritäten setzen, ohne Ideologie, auch am Bereich von der Umwelt. Für uns als ADR ist dafür die Position klar, dieses Budget ist für uns nicht akzeptabel. So nicht, merci.